Laufen, essen, reden, was für uns selbstverständlich ist, bereitet Robin Schwierigkeiten. Der 18-Jährige leidet an spinocerebellärer Ataxie Typ 2, eine seltene Krankheit, die tödlich verläuft. Vor 8 Monaten haben die Ärzte diese bei ihm festgestellt. Therapiemöglichkeiten gibt es in Deutschland nicht. Die Ärzte sagen, sie können Robin nicht helfen. Ich fühle mich ziemlich im Stich gelassen, weil ich denke, das sagt meine Mutter ziemlich oft, man kann heutzutage mit Handys reden, man kann mit allem reden quasi, man kann, was es gar nicht gibt, kann man eigentlich alles machen. Aber sowas, Leben retten, das können wir nicht oder wollen sie auch nicht irgendwie. Und das finde ich ziemlich schade. Nach der niederschmetternden Diagnose der Ärzte hängt Mutter Sabrina sich ins Internet und entdeckt einen Hoffnungsschimmer, eine Stammzellentherapie, die helfen könnte. Die ist aber noch weitgehend unerforscht und deshalb in Deutschland nicht zugelassen. Die Krankenkasse übernimmt die Kosten deswegen nicht. Das hält die Familie aber nicht auf. Im August reisen die 3 nach Bangkok. Zu dieser Zeit kann der 18-Jährige unter anderem kaum noch selbstständig essen oder laufen. Die Therapie für mich war ziemlich anstrengend. Ich hatte jeden Tag, also waren wir bis zu 14 Stunden in der Klinik. Ich hatte dort Physiotherapie, Ergotherapie, Logopädie, also Aquatherapie, dann hatte ich Magnetfeldtherapie und Sauerstofftherapie. Und das so ziemlich jeden Tag und das war dann schon ziemlich stressig. Und dann hatte ich 2-mal in der Woche diese Stammzellentherapie, entweder übers Rückenmark oder über die Vene. Und dann musste ich nach dieser Rückenmark-Stammzellentherapie, musste ich dann bis zu 6 Stunden im Bett liegen, durfte mich nicht bewegen. Und das war eigentlich das Anstrengendste. Die Anstrengung hat sich gelohnt. Man merkt Robin seine Krankheit auf den ersten Blick nicht an. Damit das so bleibt, muss die Therapie allerdings regelmäßig wiederholt werden, und zwar alle 2 Jahre. Doch die Kosten dafür sind immens. 30.000 € allein für die 4-wöchige Therapie plus 2.000 € Reisekosten. Einmal konnten die Schmetzers das aufbringen, doch bereits ein zweites Mal ist für die Familie kaum zu stemmen. Dani Suara hat im Internet über Robins Schicksal gelesen. Der Musiker wohnt in der Nähe der Familie, kennt diese entfernt schon lange, wusste aber bis dahin nichts von der tödlichen Krankheit. Suara lässt das keine Ruhe und er beschließt, zu helfen. Innerhalb kürzester Zeit organisiert er ein Benefizkonzert, um Spenden für Robins Therapie zu sammeln. Es ist ein sehr ausgefallenes Programm. Wir haben vor allem regionale Acts hier gefragt, ob sie mitmachen wollen. Das war mir persönlich ziemlich wichtig, weil ich wollte eigentlich, mein Anliegen war das mehr so, in der Region erstmal was zu bewegen, hier ein Ausrufezeichen zu setzen, darauf aufmerksam zu machen, dass wir hier was bewegen können und dass es auch wichtig ist, dass es einfach Fälle, Problematiken gibt, Thematiken gibt, die man nicht vergessen darf und die sich jetzt nicht irgendwo am anderen Ende der Welt abspielen, sondern direkt vor der Haustür. Inzwischen ist aus dem ursprünglich kleinen Konzert ein umfangreiches Programm für den ganzen Tag entstanden. Vormittags ist auch für Kinder was geboten. Ab dem Nachmittag beginnen dann die Konzerte. Die Einnahmen gehen direkt an Robin und seine Familie, die auf diese Hilfe angewiesen sind. Wir denken heute, wir denken jetzt, wir leben jetzt. Aber für die Zukunft ist es einfach auch so, dass wir nicht wissen, wie oft wir die Therapie machen können, wie oft das alles realisierbar ist für einen Robin. Wir haben es jetzt einmal gemacht und ja, es ist halt einfach sehr kostspielig, ne? Und deshalb sind wir umso stolzer drauf, dass der Dani das für uns machen möchte. Ja. Mit den Stammzellentherapien in Bangkok hofft die Familie, den Verlauf der Krankheit so lange abzuschwächen, bis sie heilbar ist. Das kann noch viele Jahre dauern, doch aufgeben kommt für Robin, seine Eltern und ihre Freunde nicht in Frage.